Der letzte Hahneschrei oder Guter Appetit Ein richtig schöner Gockel war der Hans Und jeder hat gesagt, der kann's Der ist im Hof rummarschiert Und jedes Hingel hat pariert Eigelet und auch nur zwei Geschert, gegaggert und war frei Moins um fünf, in aller Frie Da hat der Hans aus Leibeskraft geschrie Guckel, guckel Ihr leid, ihr müsse jetzt aufstehen Beeilen euch, der Dach gibt's schön Die Zeiten sind vorbei Noch in a kurzer Schrei Schon hat es in a geschlacht, gewitzt, gegrillt Sich drüber hergemacht Sein Seel hängt jetzt so voll getrei Und ist im Schwerer noch wie Blei Sein ganze Siebschaft Gebt eine Weile hochgezicht Mechanisch vollgestoppt Ver viel Gewicht Elektrisch kriegt sein Inkle jetzt so feier Und lebt dreimal so viel Eier Sein auf Stahl röchte zusammengepresst Gequält, verroppt, total gestresst Sein kemme Himmel, kemme Gras Han am Fresse und am Lebe Kemme Spaß Vergast und geschreddert Gebt millionefach die männlich Brut Weil die ja ke Eierlehe du't Der Hans ist fix und fertig Kann's und willst nicht fasse Fangt die Fressgesellschaft an zu hasse Wie ger hätt er von oft ehmol noch geschrie Aber diesmal Geh, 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 geh Ihr Leid sind schlimmer Wie je Stück Vieh Auch die Zufall Die Mróle Wie ich Employee Wie ich schrift auf Vielen Dank.